Also das ist verrückt. Und jetzt kommt es noch verrückter, wo die Zielgruppe oder die Gruppe, die am meisten aufschiebt, wer sind Die Studierende? Yes. Bis zu 95%. Wild. Geht es ums Emotionale, also Herausforderung in der Emotionsregulation, dass man prokrastiniert? Oder ist es wirklich so ein kognitives Ding, dass man nicht weiss, wie sein Lernalltag gestaltet? In der Pomodoro-Technik, wo du dann 25 Minuten schaffst, 5 Minuten Pause machst, 25 Minuten schaffst, 5 Minuten Pause machst. Und das ist für mich der Horror. Weil wenn ich einmal in einer Aufgabe drin bin, wenn ich schon mal 25 Minuten dran bin, dann lass mich nachher 2 Stunden am Stück arbeiten. Mindestens einer von uns Expertin ist in Prokrastination. Ich überlasse es euch, oder ihr werdet es heute in der Folge herausfinden, wer von uns zwei das ist. Schnell noch eine Seite von Prokrastination, einfach bashen. Okay. Oder einfach schnell besprechen. Ja. Wir müssen gar nicht gross drauf ein. Ich glaube, du weißt, was ich meine. Ich weiss, was du meinst. Einfach das mal schnell so ein bisschen aussprechen und dann können wir dann nachher abschließen. Okay. Hoi miteinander und herzlich willkommen zu Kopf raus. Wir sind 2 Psychologen aus Zürich. Neben mir hockt der Tim, ich bin der Ivo und wir begrüßen euch ganz herzlich zu der 26. Folge. 26 ist wild. Ja. Bei jeder Folge denke ich, jetzt haben wir schon so viel. Mhm. Ich habe Freude. Und was ich aber spannend finde, ich habe letztens mit jemandem über das geredet und dann, wir haben 2 Leute sogar, letzte Woche, mit 2 Leuten über das, dann haben beide so gesagt, ja, wenn du dann so 100 gemacht hast, dann bist du konsistent gewesen. Dann kannst du dich zu den Coolen zählen. Wir haben gesagt, 100? Okay, ja, das wären jetzt noch 3 Jahre. Ja. Und wir haben ja am Anfang gesagt, so ja, 1 Jahr, aber mittlerweile ist schon so, ja, ich glaube, so 100. Aber 100 ist wild. Ja, also ich sage dir ehrlich, für mich ist es nicht ein Projekt mit Ende. Sondern wir machen es einfach, solange wir Bock haben. Ja, 100%, ja. Also ich würde das jetzt auch nicht an einer Zahl aufhängen oder so. Oder an Jahr. Ja, Ich finde so, nein, nach, ich auch nicht. nach 5 Jahren können wir uns so Kopfhaus noch mit so einer tätowieren lassen. Auf die Stirn. Nein, also ich auch nicht, aber Oder hinter das Ohr. ich habe es einfach noch spannend gefunden, weißt du, was die Leute so sagen, ja, das, dann bist du so dabei. Und ich meine, ich bin so in einem anderen Podcast, haben also Weird Crimes, so einen True Crime Podcast. Und ich finde wirklich mega gut, sie machen leider nicht mehr weiter, aber sie haben, glaube ich, so 80 Folgen gemacht. Alter, noch 20, der hätte jetzt 100. Ja, aber sie sind hure erfolgreich gewesen. Ja, ja. Also, aber allgemein True Crime Podcast. Es hat doch eine bei uns im Master 2 haben ihre Masterarbeit darüber geschrieben. Über True Crime. Ja. Also die Faszination dahinter. Ja. Und es ist ja schon weird, was es über uns Menschen aussagt, dass man so die einfach schrecklichen Stories hört. Die Leute hören das so zum Einschlafen. Ja, das stimmt. Hörst du nicht? Doch. Hast du nicht gedacht? Doch, mit dem angefangen, ja. Und ich tue es rein, nach 5 Minuten bin ich weg. Keine Ahnung, was ich gehört habe. 5 Minuten. Ja, aber nachher schlafst du so und nachher hast du so Nein, härte Horror-Stories. Nein, du hast einen Timer, den du rein tust. Ja, okay, fair. Aber weißt du, welche, vielleicht jetzt noch aus psychologischer Perspektive, weißt du, welche Verbrechen finde ich einfach so spannend? Es wird jetzt recht viel über dich aussagen, einfach, dass du das ich weißt. finde das so spannend. Ja, also einfach Okay. mehr Faszination. Betrugsfälle. Also weißt du, so... Also so White Collar. Ja, aber dort, wo so menschlich extrem auf der Höhe muss sein, um Leute zu manipulieren. Ja. Ich finde das so crazy, was die Leute schaffen, für ein System aufbauen, auf einer einzigen Lüge. Wie gesagt, sagt sehr vieles über dich aus. Ja, nicht, dass ich das mache oder so, aber ich finde es einfach so spannend. Was musst zum Ja, das einen ist vor allem persönlich, wie musst du drauf sein und zweitens, wie Du lebst mit dir selber. Eben. Wenn du eine Lüge über so lange Zeit musst aufrechthalten, wie kommst du durch den Tag, Mann? Ja, du musst ja das Konstrukt, das du aufgebaut hast, über Jahre. Du tust ja eine Lüge nach dem anderen erzählen und du musst das Konstrukt einfach immer aufrechterhalten. Ey, das finde ich crazy. Ja, ich könnte es nicht. Wenn ich mich so zurückerinnere als Kind, wenn du so irgendwie halt deine Eltern nachgeschaut hast und dann musst du aber mit der Lüge irgendwie, du musst weitermachen und du verfangst dich immer mehr in diesem Lügenkonstrukt. Und das ist so unangenehm. Ja. Du bist so die ganze Zeit, oh mein Gott, da fliege ich dann auf. Ja. Drum, ja. Also ich Das wäre glaube, nicht mein Karriere-Choice. einer der krassesten Betrugsfälle, die ich finde, also das müsst ihr mal googeln, wenn es euch interessiert, aber es hat mal einen gegeben, der hat so eine adlige Familie in Frankreich, es sind glaube ich etwa 10, 14 Familienmitglieder, wo er die als Opfer ausgewählt hat und über Jahre, ich glaube über 10 Jahre,
hat er sie so terrorisiert und manipuliert und sich in das Familiensystem hineingelogen. Aber als was? Als irgendwie ein Ehemann von jemandem, oder? Nein, als zuerst externer Berater, nachher hat er dort gearbeitet und irgendwann hat sich herausgestellt, er ist ein Geheimagent, der sie versucht zu beschützen. Oh mein Gott! Hey, crazy. Und die Konsequenz nach diesen 10 Jahren war, dass sie alles, Geld, alle Immobilien, Liegenschaften, alles an ihn überschrieben haben. Es ist dann nachher rausgekommen. Er hat 10 Jahre in den Knast müssen. Also von 2000 bis 2010 hat er sie terrorisiert. Dann hat er 10 Jahre ins Gefängnis müssen. Das heisst, er ist jetzt wieder draus? Ja, aber er ist, glaube ich, jetzt in einer Klinik, in einer psychiatrischen Klinik. Aber ich sage ja, das macht den Kopf kaputt. Das ganze Geld, das er eingesammelt hat, ist irgendwo in den Bahamas oder sonst Gone. irgendwo. Es ist nicht mehr aufgedacht. Okay. Crazy. Okay, ich glaube, jetzt haben wir ein bisschen prokrastiniert. Oh, weil wir haben uns schöne Überleitung, Ivo. Danke vielmals. Wir haben das heutige Thema Prokrastination. Für die jetzt gerade denken, what the fuck ist Prokrastination? Ganz simpel. Das ist, wenn man Sachen aufschieben, wo man weiss, man sollte es jetzt machen, aber man schiebt es einfach auf und tut irgendetwas anderes in dieser Zeit machen. Manchmal ist ja auch etwas Produktives, aber meistens auch so ein bisschen halt Sachen, die mehr Spass machen. Aber so das. Und da reden wir nicht von einmal. So Prokrastination ist wirklich, wenn man immer wieder Sachen, die man machen sollte, aufschieben. Gewisse nennen es auch Aufschieberitis. Das finde ich so lustig. Es gibt eine krasse Psychologin und Psychotherapeutin in Deutschland, Stefanie Stahl. Sie hat auch einen Podcast. Ohne dass wir jetzt da zu fest Werbung machen für andere Podcasts. Aber sie sagt, er ist gut. Sie sagt, sie hat Mühe mit dem Wort Prokrastination. Sie sagt viel lieber Aufschieberitis. Und mir geht es direkt andersrum. Ich finde Aufschieberitis so ein wüstes Wort. So lustig, ich habe es an deinem Gesichtsausdruck gesehen, als ich gesagt habe, Aufschieberitis. Ich habe gewusst, bei dir ist so, Alter. Aber ja, ich werde weiterhin Prokrastination sagen. Ja, genau. Wir haben das Thema genommen, weil mindestens einer von uns Expertin ist in Prokrastination. Ich überlasse es euch, oder ihr werdet es heute in der Folge herausfinden, wer von uns zwei das ist. Ja. Vielleicht auch gerade, wenn wir so anfangen mit, ja, wie viele Leute betrifft das. Ich habe das mal gegoogelt. Es ist mega unterschiedlich, je nach Umfrage. Also ein bisschen, und natürlich auch nach dem Cut-Off, also wer tut jetzt wirklich prokrastinieren, aber 80% ja. von den Leuten in Deutschland Ja. haben manchmal oder oftmals Mühe, Sachen gerade anzugehen. Also es wären Ich glaub, 4 von 5 Leuten. Ich glaube, sie haben das so definiert in dieser Studie, dass sie geschaut haben, hast du aufgrund von Prokrastination mal Nachteile in deinem Leben, entweder gesundheitlich, finanziell oder in Beziehungen, Ja. hast du Nachteile erlangt, weil du prokrastiniert hast. Ja. Und das ist schon crazy, dass du so dir überlegst, hey, 4 von 5 Leuten haben mal Schaden davon genommen, dass sie etwas aufgeschoben haben. Mhm. Also das ist verrückt. Und jetzt kommt es noch verrückter, wo die Zielgruppe oder die Gruppe, die am meisten aufschiebt, wer sind Studierende? Yes. Sind Ja. Ah. Bis zu 95%. Wild. Das ist wild. Also Leute, die studieren, sind, und das wäre dann ein spannendes Thema, liegt es nur an Leuten, die studieren, oder ist es auch so ein bisschen der Kontext, wo man sich drin befindet, aber dort bis zu 95%. Und das finde ich krass. Ja. Einer von uns zwei hat zu diesen 5% gehört, die nicht davon betroffen sind. Hey, das stimmt nicht. Doch. Ich tue schon auch manchmal prokrastinieren. Wieso sagst du jetzt wer? Vielleicht bin es ja auch ich. Ja, ich glaube, für das kennen wir uns gut. Ja, okay, fair. Nein, ich kenne wenig Leute, die so selten prokrastinieren wie du. Ich würde behaupten, du hast schon mal einen Nachteil erlangt, weil du etwas aufgeschoben hast in Beziehung, Finanzen oder Gesundheit. Jetzt so einen groben Nachteil nicht, aber mehr so emotional, dass mir nachher nicht gut geht, weil ich jetzt etwas aufgeschoben habe. Okay, zu dem kommen wir nachher, weil das ist Teil von der Prokrastination. Ja, vielleicht und darf ich noch ein Beispiel bringen, wo ich wirklich krass prokrastiniere, ist zum Arzt gehen. Yes, same. Ich gehe nicht zum Arzt. Kannst du dich noch erinnern an die Folge im Sommer, wo ich die giftige Muskeln, wo ich in die Muskeln gestanden bin? In meinem Fuß. Schwer giftig, Ivo. In meinem Fuß. Wandermuscheln sind sehr giftig. Alle Leute haben gelacht, ja. Ich habe bis jetzt noch
ein Delay in meinem Fuß und ich müsste das eigentlich aufschneiden. Schau da. Wo? Lange? Oh, du hast wirklich... Junge, what? Okay, kann das zeigen? Eben. Ich müsste schon längst zeigen. Das ist tut das nicht weh? Je nachdem. Und ich kann es nicht zeigen. Dort tue ich so Also hart. für die, also ihr habt es jetzt nicht gesehen. Zum Glück nicht. Aber der Ivo hat eine massive Delay in der Fußsohle. Ist das wirklich von dort? Ja, ist von dort. Oh je, okay. Hey, lass uns nachher auf die Beispiele kommen. Vielleicht schauen wir schnell an... Ich bin gerade schockiert auf deinem Fuß. Vielleicht schauen wir schnell an, was dann zu Prokrastination führt oder wo Korrelation, also so ein bisschen, wann tritt Prokrastination auf. Mhm. Und es gibt da verschiedene Ebenen. Mhm. Zum einen, wenn eine Aufgabe sehr unklar ist, also wenn du nicht genau weißt, ich mache A, dann B, dann C, dann führt das dazu, dass mehr Prokrastination auftritt. Wenn wir die Ebene schnell sagen? Oder will ich Hast du eine klare Ebene? Ich habe mehr so unterschiedliche Auslöser. Für mich gibt es wie so die emotionale Ebene, emotionale Auslöser, dann so kognitive, genetische oder biologische Faktoren, die mitspielen und dann noch so situative. Oh, damn. Und ich finde das noch eine gute, Ja, so, let's go. gute Und wo gehört die Unterteilung. Aufgabe Aversion rein? Oder Unklarheit von einer Aufgabe? Entweder in kognitive Auslöser, also wenn ich nicht weiss, was ich jetzt priorisieren, mit was fange ich an, wie ich es plane, oder auch zu situativen Auslöser, weil es gibt ja manchmal wirklich auch Situationen, wo du eine Aufgabe bekommst, wo so, oder vielleicht auch widersprüchlich und du weißt, du bewegst dich so im Spannungsfeld, dann ist es vielleicht eher situativ. Oder aber sonst, je nachdem, wenn jetzt eine Aufgabe, und das finde ich auch sehr spannend, wenn so etwas mega unklar ist und du könntest es so machen, oder du könntest es so machen, oder so, aber nicht klar Oder auch wenn weißt, du nicht weißt, wo starten. Ja. Ich finde das kommt dort bei mir sehr stark auf. Ja. Wo würdest du geringe Selbstwirksamkeit rein tun? in die emotionalen Auslöser. Also das heisst, wenn man das Gefühl hat, man selber kann die Situation nicht beeinflussen, dann führt das auch dazu, dass eher prokrastiniert wird. Mhm. Das könnte beispielsweise wie hey, Steuererklärung. Ich muss jetzt die Steuererklärung machen. Zum einen aber auch ist das eine Aufgabe, die sehr unklar ist. Ich glaube, für viele ist jetzt nicht klar, okay, mache ich täglich. Aber du bist vielleicht auch so, hey, ich weiss nicht, ob ich das kann alleine. Also die geringe Selbstwirksamkeit kommt dort dann auch nochmal zum Zug, weil also ich sitze dann schon dort und bin so, was? Und ich finde, zumindest in Zürich, ist das Online-Tool wirklich mittlerweile gut. Mhm. Und meistens, wenn du dann dran bist, kommt es gut. Aber so am Anfang sitze ich dann schon dort und bin so, Ja. wow. Ja, Keine Ahnung, wie mega. das check. Ich habe es jetzt letztes Jahr das erste Mal machen lassen. Wirklich? Ja. Aha. Also mittlerweile ist es recht, finde ich recht günstig. Aber ich habe nachher, es war nicht so befriedigend gewesen, weil irgendwie, ich bin wie so gewesen, ja, es ist wie so gemacht, aber ich habe wie die Sicherheit nicht gehabt, dass es gemacht ist. Ja. Ich habe nachher einfach alle die Dokumente und so bekommen und irgendwie, ja. Aber es ist mir wie, ich hätte nicht den teuersten genommen, eher einen günstigen. Ich habe wie nicht gelernt daraus, was könnte ich jetzt besser machen. Ja. Oder? Also Ja, dort ja. habe ich wie keinen Lerneffekt Und gehabt. du hast ja trotzdem müssen alle Dokumente und so zusammensammeln, weil Ja, ich finde, das ist der grosse Ding. Aber du hast jetzt da eine Taktik angewendet, die wir dann nachher vielleicht noch anschauen in mögliche Lösungen für Prokrastination. Mhm. Du hast gesagt, es gibt noch eine Überkategorie Genetik. Ja. Und ich will da auf Persönlichkeit schnell eingehen. Mhm. Weil ich habe es noch spannend gefunden, das in der Vorbereitung anzuschauen, weil wir haben ja eine Folge zur Persönlichkeit mit dem Gianni, wo wir unsere eigene Persönlichkeit angeschaut haben. Und die zwei Faktoren von Persönlichkeit, die am meisten korrelieren, also zusammenhängen mit Prokrastination, sind Impulsivität und Gewissenhaftigkeit. Also wenn du sehr gewissenhaft bist, tust du eher weniger prokrastinieren. Und das Zweite ist, wenn du höhere Ausprägung in Impulsivität hast, was ich habe, was ich weiss seit dieser Folge, dann bist du anfälliger für Prokrastination. Mhm. Weil, da kommt nachher die emotionale Ebene rein. Das Prokrastinieren ist ja eigentlich nichts anderes als ein Vermeiden von unguten Gefühlen. Mhm. Also ich habe eine Aufgabe vor mir, wie zum Beispiel eine Steuererklärung oder wie zum Beispiel Sport oder wie zum Beispiel eine Arbeit. Und ich habe nicht so Bock drauf. Und dann prokrastiniere ich, weil ich mich nicht mit dem negativen Gefühl will auseinandersetzen. Mhm. Und Leute, die impulsiv sind, tun vielleicht stärker
die guten Emotionen suchen und sich weniger oft an schlechten Emotionen stellen. Mhm. Und darum habe ich dort dann auch für mich herausgefunden, wieso dass ich manchmal prokrastiniere. Ja, mega. Also Jetzt ich glaube, das. ich glaube, also das ist ganz eine wichtige Unterscheidung, welches ist der Auslöser, weil ich habe ja Lerncoaching gegeben, viel mit Jugendlichen und manchmal, also auch manchmal mit Erwachsenen, die irgendwie wieder eine Weiterbildung machen. Und Prokrastination ist so ein grosses Thema gewesen. Und dort ist die Unterscheidung wirklich extrem wichtig. Geht es ums Emotionale? Also so, ist es eine Herausforderung in der Emotionsregulation, dass man prokrastiniert? Oder ist es wirklich so ein kognitives Ding, dass man nicht weiss, wie seinen Lernalltag gestalten, seinen Arbeitsalltag gestalten, dass man sich komplett verzettelt und nicht das macht, was man eigentlich sollte. Oder? Und dort, wenn ihr jetzt zuhört, für sich fragen, ja, an was liegt es eher? Oder wenn ist es emotional, weil eigentlich weiss man ganz genau, was man machen sollte und wie man es machen sollte. Und man fühlt sich dann auch schlecht. Und man fühlt sich schlecht. Oder ist es, ich habe keine Ahnung, was ich machen muss. Und das habe ich oftmals erlebt. Jetzt als Beispiel, jemand ist mal gekommen mit 35, 36, der eine Weiterbildung gemacht hat und bis dahin hat seine Lehre gemacht und nachher nie mehr müssen lernen und hat nicht mehr gewusst, wie lernen. Wie ich Sachen aufteilen, wie ich es am besten angehe und all das. Und dort war es nicht etwas Emotionales gewesen, sondern wirklich nicht mehr gewusst, wie man effektiv lernen. Ja. Und darum finde ich das eine wichtige Unterscheidung. Aber jetzt aus meiner persönlichen Perspektive würde ich sagen, tendenziell ist es öfter so das Emotionale, wo dazu führt, dass man prokrastiniert. Ja. Und dort musst du halt auch andere Strategien anwenden, weil dann bringen die kognitiven Strategien nicht. Ja, du es einfach aufteilen in 20-Minuten-Paket. Bringt nichts, wenn es emotional... Das stimmt, das ist mir so, weil ich habe das Gefühl, ich bin eher auf der emotionalen Ebene. Weil ich glaube, sehr strukturiert bin und eigentlich weiss, wie ich etwas angehe. Sondern bei mir ist es eher das Emotionale. Und wir haben immer gesagt, ja, mach doch einfach 15 Minuten Slots oder so. Es gibt ja die Pomodoro-Technik, wo du dann 25 Minuten schaffst, 5 Minuten Pause machst, 25 Minuten schaffst, 5 Minuten Pause machst. Und das ist für mich der Horror. Weil wenn ich einmal in einer Aufgabe drin bin, wenn ich schon mal 25 Minuten dran bin, dann lass mich nachher 2 Stunden am Stück arbeiten. Also dann lass mich arbeiten. Ja. Anstatt mich jetzt da zu unterbrechen, weil die 5 Minuten führt nachher dazu, dass ich wieder ganz neu mit anders bin. Genau. Und das ist ja, darum ist es ultra wichtig, dass wir die zwei unterscheiden. Ja, und das ist eine kognitive Technik für eine emotionale Herausforderung, die nicht funktioniert. Ja. Oder? Bei dir geht es nur darum, ins Tun kommen und wenn du im Tun drin bist, dann kannst du mich 5 Stunden arbeiten lassen. Ja. Dann bin ich so drin. Voll. Aber die emotionale Hürde muss wie zuerst überwunden werden. Und dort geht es dann so um und auch ein bisschen herauszufinden, oder, an was liegt es. Und dort auch so ein bisschen, welche Grundbedürfnisse vielleicht auch gefördert sind. Und dort würde ich 2 gerne speziell vorheben, meine ich. Hinten rausheben? Nein, vorheben. Und das eine ist so Selbstwertschutz, Selbstwerterhöhung. Ah, spannend. Das habe ich gar nicht gedacht. Weil so das Thema Perfektionismus spielt dort manchmal auch rein. Also wenn ich etwas mache, dann muss es perfekt sein, dass es meinem Selbstwert auch dient. Und dass ich gar nicht erst anfangen kann, wenn ich Angst habe, dass es imperfekt ist, weil ich möchte meinen Selbstwert schützen und nur perfekt zu produzieren. Ja. Spannend, das habe ich gar nicht gedacht. Ja. Und das andere natürlich, das ist Unlustvermeidung und Lustgewinn. Also dass mich einfach gerade anschießt, die Aufgabe zu machen, einfach keinen Bock drauf habe. Und jetzt viel lieber einfach die geile Dokumentation fertig schauen, wo ich jetzt gerade dran bin. Weißt du? Wenn es mal eine Dokumentation wäre, bei mir sind es einfach irgendwelche Trash-Videos. Ja, ich hätte einfach das Beispiel genommen. Ich kann ja irgendetwas sein, oder? Ja. Es gibt ja noch einen weiteren Punkt. Und ich habe gemerkt, wir sind ein bisschen chaotisch gewesen, unserem Namen gerecht worden. Du hast eigentlich wahrscheinlich eine sehr gute Aufteilung gehabt von diesen verschiedenen Dimensionen. Und ich bin einfach reingegrätscht. Es gibt aber noch einen weiteren Punkt. Und zwar, wo auch Prokrastination verstärkt. Und das ist Verzögerung. Also wenn du etwas machst, zum Beispiel jetzt deinen Fuß, du kannst den heute zeigen und es wird nicht sofort besser. Sondern es geht dann ein Zeitchen, bis sich das vielleicht verbessert. Ja. Und oftmals zum Beispiel auch bei Lernen. Du lernst ja nicht und bist dann gerade so Erfolgserlebnis, sondern du hast erst vielleicht in 2 Monaten deine Prüfung. Also wieso sollte ich jetzt lernen? Ja. Also jede Verzögerung von einem Resultat führt dazu, dass wir eher prokrastinieren. Ja. Und da geht es um den Belohnungsaufschub, den du jetzt ansprichst.
oder? Haben wir mal das Marshmallow? Ich glaube eben nicht. Ich habe mich das im Fall auch gefragt in der Vorbereitung, ob wir das schon mal gemacht haben. Wir gehen jetzt beide davon aus, dass wir es nicht gemacht haben. Darum würden wir das jetzt gerne einführen. Yes. Ist das gut? Genau. Der Belohnungsaufschub bedeutet eigentlich, dass man das, was du jetzt gesagt hast, dass man etwas macht, wo die Belohnung nicht sofort kommt, sondern verzögert. Und da gibt es ein extrem spannendes, extrem bekanntes Experiment, wo an der Stanford University, glaube ich, das erste Mal gemacht wurde. Und zwar mit Kindern. Und es gibt super herzige Videos dazu. Also wenn ihr mal etwas wirklich Herziges schauen wollt, dann geht auf YouTube Marshmallow-Experiment und mit den Kindern. Es ist goldig. Weil was man gemacht hat, ist, man hat ein Kind ein Marshmallow auf den Tisch da. Sie sind alleine in diesem Raum gewesen. Sie haben ein Marshmallow auf den Tisch bekommen und haben die Aufgabe bekommen, hey, du musst, wie lange müssen warten? 15 Minuten. 15 Minuten? Ja. Shit, ich wäre so durchgeflogen. Sie haben das Marshmallow bekommen und haben gesagt, wenn du 15 Minuten lang kannst warten, dann bekommst du ein zweites Marshmallow und dann darfst du 2 Marshmallows essen. Und dann gibt es ganz, ganz geile Videos, wie Kinder dann probieren, irgendwie kreative Leute, du hast super disziplinierte Kinder, die sehr gut sind in einem Belohnungsaufschub, die einfach dort warten. Und dann hast du andere Kinder, die sind richtig am strugglen, die es aber irgendwie schaffen. Und dann gibt es die Kinder, die einfach straight das Marshmallow essen und denken, okay, kann ich jetzt heimgehen, gut, ciao. Aber die strugglen, in der Mitte quasi, das sind so, weil sie werden dann so kreativ. Ein Kind, glaube ich, schlägt einfach das Marshmallow ab, aber isst es nicht. Ja, dann ist so die Hand vor die Augen, Ja. und immer so wieder zwischendurch blinzeln. Ein Kind hat wie für sich selber herausgefunden, wenn ich es nicht anschaue, dann habe ich auch nicht so Lust auf das Marshmallow und dann sehe ich mich so hart. Ich tue manchmal wirklich so Essen hinter dem Laptop verstecken, wenn ich die ganze Zeit will snacken. Ja. Weil aus dem Auge, aus dem Sinn. Aber ja, ist es sehr herzlich. Wir gehen jetzt auch nicht grösser dafür, aber Also wenn wir vielleicht schon sagen, was das Resultat ist. Genau. Ich bin heute lost. um was ist es gegangen? Sie haben dann die Kinder, ich glaube 10 oder 15 Jahre später, nach dem Experiment besucht und geschaut, wie sind sie schulisch unterwegs. Und hat die Zeit, wie lange sie dem Marshmallow können widerstehen, also die Belohnung aufschieben, hat die Zeit eine Aussage gekauft, wie erfolgreich sie in der Schule sind. Und die Antwort ist, ja, hat's. Ist nicht aber die Studie einmal dann noch ein bisschen kritisiert worden? Ich glaube, den Effekt hat man immer noch gesehen, aber nicht so extrem, wie sie ursprünglich gesagt haben. Ja, das kann sein. Ist meistens in der Psychologie so. Ja, aber es hat... Also Es sie hat haben- dann, ja. Genau, also so auf den schulischen Erfolg haben sie dort gemessen, dass die Kinder, die die Belohnung lange können aufschieben konnten, auch erfolgreicher waren nachher in der Schule. Und unsere Verknüpfung jetzt da ist, dass wenn du besser bist im Belohnungsaufschub, dass du vielleicht auch weniger prokrastinieren und das dann dazu führt, dass du eben vielleicht mehr Erfolg hast in Schule. Ja, und das ist einfach auch eine essentielle Fähigkeit. Ja. Man muss in so vielen unterschiedlichen Kontexten eine Belohnung können aufschieben, um irgendwie gut durch das Leben zu kommen. Ja, ich frage mich, ob der Marshmallow-Effekt das Umgekehrte zeigt zu der Prokrastination. Was ich mit umgekehrt meine ist, wenn du prokrastinierst, probierst du etwas Negativem aus dem Weg zu gehen. Beim Marshmallow-Effekt haben sie müssen etwas Positivem aus dem Weg gehen, nämlich das Marshmallow essen. Aber es gibt dort sicher, ich meine, die Fähigkeit, die unangenehmen Sachen anzugehen und die positiven Sachen zu verzögern, glaube ich, ist wahrscheinlich die gleiche. Ja. Oder eine ähnliche. Jetzt, um das nochmal schnell zusammenfassen. Wenn wir die absolute Horrorvorstellung von einer Aufgabe anschauen, wo wir die beste Chance haben zum Prokrastinieren, dann ist es eine Aufgabe, die unklar ist, wo wir nicht gerade sofort das Resultat haben, sondern wo vielleicht irgendwann dann in der Zukunft das Resultat dazu kommt. Wir fühlen uns selber nicht wirksam, also wir haben nicht das Gefühl, dass wir das Resultat direkt beeinflussen können. Und wenn ihr dann auch noch in eurer Persönlichkeit darauf ausgelegt sind, dass ihr vielleicht eher tiefe Ausprägung in Gewissenhaftigkeit habt und höhere Ausprägung in Impulsivität, dann wird es dann heavy. Ja. Und ich meine, das sind so Aufgaben, vielleicht können wir ein paar Beispiele... Also für mich bringen. noch dazu, um das Ganze abzurunden, ist, wenn ich absolut keinen Sinn in dieser Aufgabe sehe, gut. dann hast du Aber was sind Dann dort, hast- also dann meine, hast du findest du es sinnlos, den Fuß zu zeigen? Prokrastinationsbingo. Oder was wäre eine Aufgabe, die du prokrastiniert hast, wo keinen Sinn drin war? Also ein Beispiel, als ich im Zivildienst war, habe ich im Schulinternat gearbeitet und dort auch im Unterhalt. Und dann eine Aufgabe war halt, dass man die Stege mit einem Wasserschlauch reinigen muss. Die Stege waren so draussen. Oder nicht im Haus, sondern draussen.
Und die Steine müssen wir reinigen mit Wasser. Weil, genau wegen dem Salz. Ja. Wegen dem Salz, wo es geschneit hat, hat man Salz gestreut. Und dass man das wegbringt, haben wir das mit Wasser müssen reinigen. Eigentlich sinnvoll. Ich kann jetzt gar nicht sagen, also Aber du hast jetzt den Sinn gerade genannt. Jetzt musst du den Besten hören. Es hat 3 Tage durchgeregnet. Ah, okay. Und ich bin nachher in meiner Regenmontur, nachdem ich das prokrastiniert habe, in meiner Regenmontur, voll ausgestattet, mit dem Wasserschluch im Regen auf dieser Stege gestanden und habe das abgespritzt und bis gewesen. Aber du hast es gemacht? Ja, nachdem ich es rausgeschoben habe. Aha, Irgendwann habe ich es schon machen, weil ja, ich habe einen Chef gehabt. Gesagt, ja, du musst mach das es jetzt machen. bitte, ja. Also vielleicht kommen wir auf ein paar Beispiele. Ich meine, eben der Klassiker ist Studium. Mhm. Also Arbeiten schreiben, eine Bachelor- oder eine Masterarbeit, da hast du das Prokrastinationsbingo, das wir jetzt gerade vorher gesagt haben. Also es ist super unklar. Du weißt ja nicht, dir wird ja nicht gesagt, mach eine Bachelorarbeit zu diesem Thema, sondern du musst selber ein Thema auswählen, du musst dich selber irgendwie zuerst mal einlesen. Du hast ja noch keine Ahnung, über was du willst schreiben. Ja. Du hast die Verzögerung. Ich meine, das ist ein Projekt von vielleicht 3 Monaten, 4 Monaten, in gewissen Unis sogar länger. Mhm. Und ich glaube auch, dass irgendwo durch unser Hirn evolutionär nicht darauf ausgelegt war, um so lange Aufgaben zu machen, sondern früher ist einfach, oh, wir haben jetzt Hunger, okay, wir gehen jetzt jagen. Du hast so einen Tageshorizont gehabt, Max. Ja. So, jetzt brauchen wir ein Shelter. So früher jetzt hast du immer brauchen wir gewusst, Essen. ob du in 3 Monaten noch lebst. Ja. Also Und jetzt wirklich. Bachelorarbeit über 6 Monate planen. Ja. Und nicht das überlebenswichtig ist. Oh, ich habe gesagt 3 Monate. Meine Bachelorarbeit ist 3 Monate gegangen, weil ich habe sie 3 Monate prokrastiniert. Ja. Du hast aber 6 Monate gehabt. Ja. Aber Ja, also Studium ist sicher, ich sage, ultimativ, weil eben, du bist auch super selbstgesteuert. Es sagt ja niemand, du hast keinen Chef oder Chefin, der sagt, hey, du musst das bis dann und dann machen. Du hast zwar eine Deadline, aber... vor allem Worst Case, wenn du die Deadline nicht erreichst. Ah, dann du musst hast du einfach nochmal ein Semester. anhängen. Das gibt es ja auch noch. Also, es gibt Leute, die das gemacht haben. Ja. Wäre für mich Horror. Ja, also für mich ist das dann auch so, es ist einfach unnötige Zeit. Ja. Und also, Studium war eine geile Zeit gewesen, aber Mhm. ich bin dann auch Ist auch froh, wenn es vorbei war. Ja. Dann Gesundheit ist ein riesen Thema, das oft genannt wird bei Leuten. Du hast jetzt den Fuß. Ich bin maximal aktuell auch am Prokrastinieren wegen meinem Rücken. Ich habe seit Anfang 20 immer wieder ein Rückenproblem. Und dann mal hat mein Osteopath, mega Typ, mir genau gesagt, was es ist. Und seither habe ich es nicht mehr wirklich. Aber sobald es dann gut ist, sobald ich keine Rückenweh mehr habe, mache ich nachher die Übungen nicht mehr, die ich eigentlich machen sollte. Mhm. Weil ich habe wie so das Resultat ist wie so, also es verändert, ja. Du wirst ja nie, also klar wirst du ein Resultat bekommen. Das gute Resultat wäre, dass du keine Rückenschmerzen hast. Ja. Aber wenn du ja keine hast, dann hast du ja das Ziel quasi erreicht. Aber du musst... Ja. Ja. Und jetzt aktuell ist es eben wieder schlimmer und ich setze eigentlich wieder mal zeigen. Und ich bin so, das kommt dann schon gut. Es wird schon. Muss man einfach Zeit geben. Aber es ist jetzt eigentlich an einem Punkt, wo ich es mal zeigen. Sollen wir zusammen den Fuß und den Rücken zeigen? Ich habe jetzt einen Termin gemacht. Wirklich? Ich habe einen. Super. Ich meine, das war im Juli. Gewesen. Und Ja. jetzt ist November. Ja. Aber tut es nicht weh? Ich bin immer noch schockiert. Es geht. Also manchmal, wenn ich komisch draufstehe schon. Okay. Ja. Also. Aber nächste Woche habe ich einen Termin. Und ja. Das nächstes Riesenthema. Oder nein, Weißt du, wo zur auch- Gesundheit noch schnell. Ja, okay, jetzt Gesundheit sagen. Physioübungen. Physioübungen. Ich meine, ich kenne so wenig Leute, die, wenn sie Physioübungen haben, die auch machen. Ja. Weil es ist einfach eine Verzögerung von, man hat nicht direkt gerade Resultat, es braucht Zeit, es ist irgendwie, man sieht auch nicht das Resultat, du machst die Übungen nicht und bist so, jetzt hat sich das gelohnt, sondern meistens Physioübungen sind dann auch nicht ultra anstrengend, wenn du jetzt irgendwie eine Physioübung machst für den Knöchel. Du bist ja dann nicht so, jetzt habe ich etwas geleistet. Also eigentlich setzt aber du bist nachher nach so 15 Minuten bist so, ja, hat sich das jetzt gelohnt? Ja. Und Ja, dann, ja. Voll. Definitiv. Finanzen. Finanzen sind ganz gross. Also ich meine, eben Steuern ist ein Thema. So Steuern mal anfangen dann, wenn es so weit ist. Für mich ist auch Vorsorge. Ich habe jetzt Vorsorge ist ein finally Riesenthema. die 3a, das ganze Thema mal durchgemacht. Ja, Aber ich habe das auch hart prokrastiniert. ja. Dann so, hey, wenn Mahnungen reinkommen, da kommt dann mega fest das Emotionale rein, von Briefen nicht aufmachen, weil, also nicht bei mir, aber ja, nein, es ist ja so, viele Leute,
tun dann das Prokrastinieren und irgendwie stellen sich nicht dieser negativen Emotion von ich mache jetzt den Brief auf und ich schaue mir zumindest mal an, was es ist. Ja. Was dann... Das ist, ich finde das, sorry, wenn du das so sagst, ich finde das so ein faszinierendes Phänomen, dass man wenn man an eine Aufgabe denkt, egal was es ist, vom Brief öffnen bis zur Physioübungen, bis zur Masterarbeit, dass wir dann negative Emotionen haben, oder? Mhm. Und dann ist unsere kurzfristige Reaktion, dass wir einfach etwas anderes machen, dass wir uns wieder gut fühlen. Aber die Konsequenz, oder wie wir uns dann fühlen, dann die Konsequenz eintrifft, wenn wir das nicht machen, das kommt einfach nicht führen. Also weißt du, wenn ich meine Rechnungen nicht zahle und dann betrieben wird oder was auch immer, sind das so viel mehr negative Emotionen als jetzt den Brief öffnen. Ja, aber so funktioniert ja unser Hirn nicht. Ja, aber darum finde ich es eben faszinierend. Und das ist nicht um irgendein Problem oder so, sondern ich finde es einfach faszinierend. Ja, voll. Aber eben, ich glaube, da sind wir wirklich einfach dem ein bisschen ich will nicht sagen ausgeliefert, weil das will bedeuten, dass wir nichts dagegen machen können. Mhm. Aber wir sind mit dem konfrontiert, weil unser Hirn nicht so gut kann emotional in die Zukunft denken. Mhm. Emotionen sind im Jetzt. Mhm. Und die 2 Hirnregionen, ich würde jetzt da den präfrontalen Kortex nehmen, der sehr gut kann planen, also das sachlogische Teil vom Hirn, wo dafür verantwortlich ist, dass wenn ich einen Termin morgen habe, dass ich dann weiss, okay, dann muss ich dann dort sein und nächste Woche ist dann das so und so. Und unser emotionale Teil, die Amygdala, wo ganz an einem anderen Ort ist auch im Hirn. Viel tiefer. Viel tiefer, quasi wirklich in der Mitte vom Hirn. Und es ist mega schwierig, Emotionen in die Zukunft zu denken, von wie werde ich mich dann fühlen. Darum, wenn wir das könnten, würden wir ja wahrscheinlich hervorragende Entscheidungen treffen. Ja, können wir jetzt in das Thema gehen, was kann man dafür machen? Weil das ist für mich gerade die perfekte Überleitung. Also? Weil genau so mache ich es. Und also das ist für mich so hilfreich gewesen, egal bei was, im Studium. Also ich habe wirklich gefühlt alle Arbeiten dann gemacht, wenn ich Zeit hatte. Und ich habe eigentlich alle Wochen vorher schon gemacht. Und für mich, und ich arbeite extrem stark mit dem, egal bei was, ist, dass ich mich in einen emotionalen Zustand versetze, wo ich wird haben, wenn ich die Aufgabe gemacht habe. Und das kann man ja, oder? Also sagt das mit der Meditation, sagt das mit Visualisieren in Gedanken, gewisse Gefühle vorholen, um in den Zustand zu kommen, oder? Also wenn ich jetzt, ganz einfaches Beispiel, habe ich mich gefragt, wie fühle ich mich, wenn ich meine Bachelorarbeit erfolgreich geschrieben habe und kann im Word auf Speichern drücken, das File schliessen und das PDF daraus machen. Oder so der Moment, wo du sagst, jetzt bin ich fertig. Mhm. Wie werde ich mich dabei fühlen? Ich merke es jetzt schon gar. Es kommt schon Freude in mir raus, oder? Und diese Gefühle aktiviere ich in dem Zustand, wo ich am Prokrastinieren bin oder wo Gefahr steht, dass man prokrastiniert, um diesen negativen Gefühl wie so einen Gegenpol geben und sagen, okay, so will ich mich fühlen, also gehe ich mir auch mit diesen Gefühlen an die Arbeit. Also ich versuche die und ich tue es eigentlich meistens visualisieren. Ich tue so viel einfach die Augen zumachen und dann die Situation durchleben, wenn ich erfolgreich etwas gemacht habe. Wie fühle ich mich dann? Ich finde das spannend, weil ich habe das wird zum Beispiel im Sport wird das sehr viel genutzt. Mhm. Also ich meine, ich habe noch nie, wenn ich mich dazu überwunden habe, wenn ich jetzt war, hey, ich sollte mal joggen und ich es dann gemacht habe, ich habe noch nie im Nachhinein Sport bereut. Also ich bin noch nie so gewesen, oh Mann, ist das jetzt beschissen gewesen, ich wünschte, ich hätte es nicht gemacht, sondern... Und hast du auch schon mal die Steuererklärung gemacht und nachher bist du so gewesen, fuck, wieso habe ich es gemacht? Ja, nein, weil ich muss ja. Aber ja, das Gefühl also, nachher dann... Ja, genau. Und beim Sport, glaube ich, ist das fast am bekanntesten. Also viele Leute, die vielleicht in einem Coaching sind oder die begleitet werden, dass sie mehr Sport machen. Oder eben zum Beispiel Physio auch. Die arbeiten mit dem, dass sie wie schauen, hey, wie können wir die zukünftigen Emotionen in die Gegenwart holen, sodass ich die guten Emotionen jetzt habe, wo du auch wirst haben, wenn du den Sport gemacht hast. Wir alle kennen das Gefühl, dass man das wie du vorher visualisieren. Und ich kann das nicht so gut. Für mich gibt es jetzt und es gibt nicht jetzt. Und aber du kannst es jetzt holen. Das ist ganz plakativ gesagt. Sorry. Ja, eben, ich kann das nicht so gut. Dort, wo es mir aber gelingt, ist in zwischenmenschlichen Beziehungen, weil dort kannst du ja auch prokrastinieren. Ja. Also zum Beispiel bei Konfliktgesprächen oder mit
du musst etwas ansprechen, was vielleicht ein bisschen unangenehm ist. Und es gibt Leute, die dann weit das vor sich herschieben und so tun, als wäre nichts. Und sie wissen eigentlich, sie sollten es vielleicht ansprechen, aber sie machen es nicht. Und dort gelingt mir das sehr gut, dass ich wie mir sage, hey, wie unangenehm ist es, wenn jetzt da so ein kalter Konflikt ist. Ich hasse es. Wenn ein Konflikt da ist, ich hasse es, wenn er nicht angesprochen wird. Wenn es unangenehm ist. Ja. Und was unterscheidet jetzt die Situation, wo es dir sehr gut klingt, zu der Situation, wo es dir nicht so gut klingt? Ich glaube, weil die eigene Zuschreibung von Wichtigkeit. Mir sind zwischenmenschliche Situationen sehr, sehr viel wichtiger als Bachelorarbeit. Blöd gesagt. Und dort glaube ich, und wieso, dass ich sage, dass ich es dort besser kann, glaube ich, weil mir es so viel wichtiger ist, die zwischenmenschliche Situation, nehme ich die negativen Emotionen, die ich habe, wenn ich es nicht mache, viel stärker wahr, als wenn ich eine Masterarbeit oder eine Bachelorarbeit aufschiebe. Also ich kann mich sehr gut ablenken. Bei meiner Masterarbeit habe ich sehr spät angefangen. Ich bin noch in die Ferien gegangen. Go saufen. Komplett einfach ignoriert. Und das hat hervorragend funktioniert. Weil ich wieso, es stresst mich jetzt nicht so. Aber wenn ein zwischenmenschlicher Konflikt da ist, der muss gelöst werden, das stresst mich enorm fest. Und dann gehe ich es dann auch sehr schnell an. Und ich glaube, darum gelingt es mir dort besser, als jetzt zum Beispiel mit so Arbeitszeugs. Es stresst mich. Oder schlussendlich ist ja Prokrastination immer ein Aufwägen von wie fest stresst es mich, etwas nicht zu machen und wie fest stresst es mich, etwas zu machen. Einfach zusammengefasst. Ja. Also ich probiere das schnell in einen Satz hineinzubringen. Ja, ich bin gesagt, mach du mal. Ja. Ich muss meine Steuererklärung machen. Und das stresst mich jetzt. Ich habe keine Lust, um die Steuererklärung zu machen. Dass ich es aber nicht mache, führt ja auch dazu, dass ich irgendwo durch negative Emotionen habe. Und jetzt ist es einfach eine Frage von, welche negativen Emotionen sind stärker? Und ich habe auch jetzt im Gespräch mit anderen Leuten, weil ich habe mit 1-2 Leuten geredet, die ich sehr bewundere, wie wenig das sie prokrastinieren. Das, was ich glaube, sie von mir unterscheidet, ist, das Aufschieben von etwas löst bei ihnen mehr Stress aus als bei mir, und bei ihnen individuell löst das mehr Stress aus als die eigentliche Aufgabe. Ja. Und da ist ja noch spannend, weil dann geht es ja eigentlich nicht, schlussendlich löst ja beides Stress aus. Aber wir legen den Fokus noch jemand anders an. Also geht es wieder ein bisschen in Konstruktivismus, wo ich was wie wahrnehmen und was gebe ich für ein Gewicht, oder? Und das kann man ja auch steuern. Also in welche Gedanken gibst du dich rein, gibt eine andere Konsequenz. Weißt du, ich meine? Yeah. Also wenn ich mich jetzt und ich glaube, es gibt schon auch persönliche Eigenschaften. Also wenn ich jetzt zurückdenke, unsere Kollegin, die mit dir Masterarbeit geschrieben hat, die ist so gestresst und schockiert, dass ich noch nicht angefangen habe. Also der Gedanke, nicht anzufangen, das rauszuschieben, hat bei ihr so viel Stress ausgelöst. Und würde das bei mir so viel Stress auslösen, dann hätte ich meine Masterarbeit auch nicht prokrastiniert, weil ich bin so, ich muss ja damit anfangen. Ja, mega. Und da sind wir mega individuell. Auch wieder aufgrund von Erfahrungen und auch Biologie, also Genetik. Ja. Und ich glaube aber, was du jetzt auch gesagt hast, ich glaube, wir können uns trainieren, verändern in eine Richtung, wo du es, wie du es jetzt schön gesagt hast, den Fokus auf das setzen, wo vielleicht für uns funktionaler ist, wo besser für uns funktioniert. Und dass wir uns dort, eben das ist jetzt eine Variante, wo du gesagt hast, hey, du dich in einen Zustand von der Zukunft versetzen, emotional. Wie wirst du dich fühlen, wenn du das erreicht hast? Wie wirst du dich fühlen, wenn du bist joggen? Wie wirst du dich fühlen, wenn du die Steuererklärung kannst abgeben? Wie wirst du dich fühlen, wenn du den Konflikt mit deiner Kollegin angegangen bist und ihr dann klären können? Und dort, was mir mega hilft, ist, versuchen alle Sinn mit ihnen beziehen und richtig in das Gefühl reingehen. Oder also wenn das wie schmeckst du deine Masterarbeit, die du jetzt abgegeben hast? Ja, jetzt dann stellst du dir vor, wie du es ausdruckst und zum letzten Mal durchlesen oder so. Und weißt du, oder wenn das erste, oder wenn du den Wald rennst, wie du möchtest. Und du musst wirklich so, was mir hilft, wenn ich alle Sinn mit einbeziehe. Das habe ich noch nie. Ich würde das probieren. Das Gefühl kommt viel stärker, oder? Als wenn du das nur jetzt einfach
visuell machst und 10 Sekunden, okay. Ja. Sondern richtig reingeben. Oder um das Gefühl leben. Du merkst, mein Körper ist voll aber das ist, stimmt, das habe ich noch gar nicht gemacht. Das werde ich ausprobieren. Vielleicht wird es mir dann besser gelingen. Hast du das jetzt auch gemacht mit dem Fuß? Wie meinst du? Ja, hast du dir auch so überlegt, wie dein Fuß sich wird anfühlen? Nein, ehrlich gesagt habe ich einfach keinen Bock gehabt jetzt zum Ich einfach keinen Bock gehabt, weil ich weiss, wahrscheinlich musst du es aufschneiden, nachher musst du vielleicht etwas Nein, aber ich meine, du hast ja jetzt einen Termin. Ja. Hast du einen Termin? Ja. Du hast ja jetzt einen Termin. Ja. Hast du, um dich dazu zu bringen, den Termin zu machen, das auch so gemacht? Nein. Hast du das gemacht? Nein, es ist entstanden mit genug externem Druck. Okay. Ich glaube, ich weiss, wer der genug externer Druck ist. Verschiedene Leute um mich herum gesagt haben, geh verfickt nochmal zum Arzt. Da wären wir jetzt aber bei einer zweiten Massnahme, die man machen kann. Nämlich andere Leute mit einbeziehen. Body Doubling. Body Doubling. Ein weirdes Wort. Aber ja, also andere Leute in unseren Prozess mit einbeziehen und ich mache das so oft. Wenn ich mir selber eine Deadline setze. Was? Podcast? Ist mich mit ihnen gezogen? Ja. Also stell dir vor, ich müsste alleine einen Podcast machen. Der hat keine 4 Folgen überstanden. Sag dir, wie es ist. Ja, also ich finde es auch schön, dass du mit Ja. Nein, aber so, wenn man Leute hinzuholt, dann bekommt das wie ein bisschen mehr externe Wichtigkeit. Und das kannst Commitment. Commitment. Und das kannst du auf verschiedenen Ebenen machen. Wir haben im Studium auch so ZDF-Sessions gemacht, Zusammenfassungs-Sessions. Alter, wir sind so, sorry, dass wir mir einfach sagen, krass diszipliniert an diesen ZDF-Session geguckt. Ja, weil du hast mit anderen abgemacht, du bist nachher dort und wenn du rumgeblödelt hast oder unfokussiert bist oder am Handy bist, ich habe mich gerade schlecht gefühlt, ich bin so gewesen, die anderen sind nicht am Handy. Ich muss jetzt wieder. Und das hat mir so fest geholfen, weil ich meine, ich könnte einfach mir 3 Stunden blockieren zum Lernen alleine. Aber es ist nie so externer Druck rum, um dann auch dort zu sein und das zu machen, wie wenn andere Leute auch involviert sind. Das ist eine super Strategie. Wirklich. Ja. Vor allem, wenn du die gleichen Ziele hast, auf einen Marathon vorbereiten. Such dir jemanden, der das auch macht und macht es zusammen. Ja. Erstens lernst du voneinander und zweitens hast und weißt du, das finde ich geil. Du hast vorher gesagt, dass du letztes Jahr das erste Mal deine Steuererklärung hast machen lassen. Und am Anfang bin ich so, Bro, easy unnötig, weil wenn du mal Dokumente beieinander hast, dann ist es nachher wirklich nicht mehr so eine Sache. Aber, ausser du hast mega kompliziertes Zeugs, aber was das ultra Geile ist, wenn du das extern machen lässt, er sagt dir, hey, ich brauche die und die Dokumente bis dann und dann. Und du bist so, okay, ich gebe dir die Dokumente. Ja. Und du hast wie etwas Externes dazugeholt, wo dich dazu bringt, dass du eher dein Zeugs machst. Und ich meine, das kannst du auf alles beziehen, auf Lerngruppen, auf Haushalt. Du kannst sagen, hey, ich lade jetzt einmal in der Woche Leute ein und dann ist es mir ultra unangenehm, wenn es nicht aufkommt, dann räume ich auf. Du kannst vielleicht eine Partnerin, einen Kollegen, einen Partner fragen, hey, kannst du mir mal bitte einen Termin machen beim Zahnarzt? Weil ich bringe es irgendwie nicht an, ich will das nicht rausschieben. Du kannst einfach für mich einen machen und dann gehe ich. Ja. Und jetzt gut, bei der Steuererklärung war, ich habe das beim Finanzdienstleister gemacht, ich habe noch eine kostenlose Beratung für 3 Asylen bekommen. Hey! Ja, macht euch 3 Jahre. Wenn ihr 25 drüber sind, macht euch 3 Jahre Asylen. Bitte. Nein, also da bin ich ein riesen Fan davon. Wirklich. Von externen Leuten. Dazu. Ja. Es hat so viele positive Effekte. Ja, voll. Ja. Voll. Dann ich finde, ich habe noch 2 im Petto und nachher bin ich durch. Ich habe auch noch einen. Okay. Dann machen wir ich, du, ich. Also gut. Außer das ist der gleich. Dann machen wir zusammen. Es gibt ja noch das, was du gesagt hast. Also das, ich mache einfach 10 Minuten. Das soll ich sagen. Nein, das ist deine Hammerstrategie. Erzähl du. Und ich finde, es hat eben schon etwas, so wenn die erste Hürde, und das ist oftmals so, die erste Hürde überwunden ist, dann geht's. Einfach mal anfangen. Und auch wenn es nur ist, ich mache jetzt einen Plan, wie ich da weiter vorgehe und für das 15 Minuten dann brauche, schon mal mehr, weil du das nächste Mal weißt, wo muss ich anfangen. Oder? Oder nur schon ist, okay, ich gehe jetzt joggen, ich muss alles anziehen, ich gehe einfach 10 Minuten joggen.
Und meistens niemand hört nach 10 Minuten auf. Oder die wenigsten. Die wenigsten, oder dann laufst du wenigstens noch ein bisschen oder irgendetwas, oder? Ich habe da ein super Beispiel von dieser Woche. Wir haben ein Kellerabteil. Ein grosses Kellerabteil mit einem grossen Durcheinander. Und ich habe als Vorbereitung auf die Folge mich mal damit auseinandergesetzt, wie fest ich prokrastiniere, den mal aufzuräumen oder das Kellerabteil aufzuräumen. Und dort hat mir das so gut, so fest geholfen. Weil es ist wie so, wir haben ja gesagt, was zu Prokrastination führt. Also zum Beispiel, wenn die Aufgabe unklar ist oder wenn es verzögert ist. Wenn sie wie zu gross ist, auch, um damit anfangen. Ja. Und darum, ich habe mir selber gesagt, hey, schau, ich mache mir jetzt 15 Minuten. Und wir haben wie so einen Haushaltstag gehabt. Ich habe gesagt, hey, ich mache 15 Minuten, nachher kann ich anderes Zeugs machen, aber du machst jetzt mal 15 Minuten mit der Garage. Ich habe nicht gewusst, wo anfangen. Die ersten 5 Minuten bin ich nur dort gestanden und habe rumgeschaut. Bist du auf einem Stuhl gestanden, wie Elena das gesagt hat? Nein, auf den Stegen. Aber, von oben? Ja. Und normalerweise, wenn ich mir jetzt gesagt hätte, die ganze Garage muss aufgeräumt werden, nach 5 Minuten rumstehen, wäre wahrscheinlich gewesen, mache ich es anders mal. Aber weil es so war, hey, look, du hast jetzt noch 10 Minuten. Du musst jetzt einfach, deine Verpflichtung ist, für noch weitere 10 Minuten da zu sein. Und dann irgendwann habe ich mir so das erste Teil in die Hand genommen, habe mir so die Winterpneu irgendwie noch jemand anderes angestellt, dass dort mal ein bisschen Platz ist. Dann habe ich mal irgendwie dort eine Garette weggenommen. Und dann bin ich schlussendlich 2 Stunden dort drin gewesen und habe jetzt so Freude an dieser Garage, die einfach so aufgeräumt ist. Sie sieht super aus. Und ich habe einfach mir die Aufgabe so viel kleiner gemacht und gesagt, hey, 15 Minuten Commitment. Nicht mehr. Und nach etwa 10 Minuten bin ich so gewesen, oh, this is gonna take a while. Aber es hat voll gemacht. Ja, und da ist noch eine spannende Differenzierung. Du kannst es auf die Zeit nehmen, also sagen, ich mache nur 15 Minuten, oder ich mache jetzt einfach genau das. Eine riesige Aufgabe in Teilaufgaben unterteilen. Zum Beispiel eine Seite schreiben von der Masterarbeit. Eine Seite. Ja. Oder die Studie durchlesen. Und nachher bist du drinnen. Oder du kannst es entweder auf Zeit oder auf spezifischen Task. Und nachher meistens bist du so, ja, ist jetzt gar nicht so schlimm gewesen. Jetzt lese ich nochmal eine Studie. Es gibt dort auch Studien dazu, die geschaut haben bei erwachsenen Leuten, wenn sie mal mit einer Aufgabe angefangen haben, machen 4 von 5 Personen weiter. Ja. Und das ist schon, ich meine, und dort muss man dann eben schauen, ist es ein emotionales Thema oder ist es ein organisatorisches, kognitives Thema, wo ich weiss nicht, wie starten damit. Und ich habe das Gefühl, diese Strategie zahlt vor allem für Leute wie mich, wo es emotional ist, wo es emotionale Prokrastination ist, zahlt dort enorm drauf ein. Ja. Auch mit Haushalt. Ich meine, das haben wir schon mal in einer Folge gehabt. Ja, mit Elena. Ich fange einfach an, ich sage, okay, ich tue jetzt das eine Zimmer saugen, da wären wir auf einen Task, nicht auf eine Zeit, ich tue das eine Zimmer saugen und dann bin ich nachher dran, das ganze Haus saugen. Ja. Darum, voll. Ja. Du hast noch eins? Noch eins. Haben wir, glaube ich, auch schon mal gesagt, aber Wiederholungen sind gut. Wenn, dann Pläne. Peter Goldwitzer. Classic. Also, wir probieren es aus. Es kann in gewissen Situationen super funktionieren. Wenn, dann Pläne sind vom Forscher Peter Goldwitzer. Es ist wie ein Tool, um einen Sofortautomatismus eigentlich auszulösen. Und er hat ganz viele Studien dazu gemacht. Und eine war mit Studis, um irgendeine Hausarbeit zu machen. Und das Schöne ist, im Vergleich zum jetzt einfach, wenn ich jetzt einfach einen Plan mache, wenn ich sage, ja, heute Abend mache ich 5 Minuten Aufzüge machen, kann ich das auch immer Wenn-Dann-Plan formulieren. Wenn ich sage, wenn 6 Uhr am Abend ist, dann mache ich das und das die Aufgabe. Also eigentlich genau der gleiche Plan, einfach mit Wenn und Dann verknüpft. Und das ist eben wichtig, weil das Wenn gibt wie einen Auslöser aus dem Umfeld, wo uns nochmal daran erinnert. Oder? Also wenn, und diese kleine Differenzierung erhöht die Wahrscheinlichkeit, dass man einen Task macht. Das ist wie so ein Sofortautomatismus. Ich weiss nicht, wie, weil ich meine, du hast gesagt, wenn 6 ist, dann mache ich das. Das ist ja blöd gesagt, einfach eine Agenda. Ich finde es gerne zu kombinieren mit Ortschaften. Also als Jugendlicher, ich habe mal so eine Klimmzugstange bei meiner Tür gehabt. Und ich habe dort unbewusst einen Wenn-Dann-Plan gemacht. Jedes Mal, wenn ich durch die Tür laufe, mache ich einfach so viel Klimmzüge, bis ich kein Klimmzug mehr machen kann. Ich habe noch nie so viel Klimmzüge machen wie dort. Ja. Und wird es wahrscheinlich auch nie mehr können. Ausser ich
machen wir wieder eine Klimmzugstange rein. Wo dort die Leute das aber auch nutzen, ist, dass wenn du sagst, du hast einen Raum, der sehr unordentlich ist und du willst den mal aufräumen, heute, jedes Mal, wenn ich in den Raum hineinlaufe, oder die Woche, jedes Mal, wenn ich in den Raum hineinlaufe, nehme ich etwas raus oder tue etwas verräumen. Um dort dann auch die Aufgabe ein bisschen runterzubrechen auf kleine Sachen. Ja. Und auch dort kann es passieren, dass du dann mal etwas anfängst und dann plötzlich bist du 3 Stunden dran. Ja. Und eben, also das Wenn kann ganz unterschiedlich auslösen. Es können Ortschaften sein, es können Aufgaben sein, es können innere Zustände sein oder innere Gedanken. Wenn ich merke, dass ich in eine Negativspirale komme in Gedanken, dann stehe ich auf, renne einmal ums Haus und hole mich wieder oben runter. Also weißt du, als Beispiel, es können ganz unterschiedliche Auslöser sein. Ich würde gerne das jetzt nochmal schnell zusammenfassen, was wir besprochen haben. Ja. Und nachher schnell noch eine Seite von Prokrastination einfach bashen. Okay. Oder einfach schnell besprechen. Ja. Wir müssen gar nicht gross drauf ein. Ich glaube, du weißt, was ich meine. Ich weiß, was du meinst. Einfach das mal schnell so ein bisschen aussprechen und dann können wir dann nachher abschließen. Okay. Aber zusammengefasst, ich glaube ganz konkret, wenn ihr sagt, hey, ich möchte weniger prokrastinieren, die erste Aufgabe ist, dass ihr euch überlegt, wieso ich prokrastiniere. Ist es aus emotionalen Gründen, weil ich eine Aufgabe rausschieben will, weil sie mir keinen Spass macht? Oder weil ich es mühsam finde, weil sie Unlust, wenn wir da auf Grundbedürfnisse eingehen, weil sie Unlust auslöst? Oder ist es eine kognitive Planungsprokrastination, von ich weiss gar nicht, wie anfangen. Ich würde eigentlich gern, aber ich weiss nicht wie. Und wenn ihr dann so weit sind, dass ihr wisst, hey, ist es das eine oder das andere, dann versucht die Methode, die wir jetzt genannt haben, ob es eine Person reinholen ist, ob es emotional in die Zukunft versetzen ist, ob es eine Aufgabe zu unterteilen und einfach mit einer kleinen Sache anfangen, oder ob es einfach ein Wenn-Dann-Plan ist und versucht, was für euch funktioniert. Weil ich habe für mich herausfinden, dass gewisse Sachen bei mir sehr gut funktionieren und andere Sachen funktionieren einfach gar nicht. Und schlussendlich ist es ein Ausprobieren und das für sich entdecken, was funktioniert. Ja. Und jetzt bashen wir noch. Nein, bashen ist übertrieben. Nein, ich sage einfach, nicht, aber es ist wirklich, ich sage, es ist fast die beschissenste Form von Prokrastination. Und ich kann es einfach, warum ich das du hast kein so schwierig finde. Dafür. Ich kann es nicht nachvollziehen. Ich kann es nicht, und du bist so krass. Weder kognitiv, nein, ich tue ja selber prokrastinieren, aber die Art von Prokrastination, ich kann sie weder kognitiv noch emotional nachvollziehen. Vergleich dich nicht mit uns. You're not the same, Ivo. Dein Prokrastinieren ist nicht das Prokrastinieren, wo ich und vielleicht einen grossen Teil von dem Publikum hat. Du sagst Prokrastinieren, ja, du hast 2 Tage später mit deiner Masterarbeit angefangen, aber du hast trotzdem deine Masterarbeit 2 Monate vor Deadline fertig gehabt. Okay? We're not the same. Aber ja, also Willi, die Art von Prokrastination, die wir eigentlich wollen, mal einfach... Weil es macht mich hässig. Auch an mir selber, will ich dazu sagen. Schlafprokrastination. Wenn man den ganzen Tag nicht das gemacht hat, was man eigentlich will oder hätte sollen, und man dann im Bett liegt, man findet, ich habe jetzt nichts vom Tag gehabt, ich muss jetzt noch möglichst viel rausholen. Und ich meine, im besten Fall tust du aufräumen und du machst produktive Sachen. Das ist aber selten. Im schlimmsten Fall bist du einfach noch 2 Stunden am Handy, du bist noch auf Netflix, schaust irgendetwas. Einfach nur, weil du findest, ich muss jetzt noch mehr von diesem Tag haben. Und dann gehst du um 4 Uhr morgens ins Bett und musst um 7 Uhr wieder aufstehen. Die meisten vielleicht so um 12 Uhr, 1. Aha. Ja, es gibt aber auch die Extreme. Ja, gibt schon. Kann ich. Gibt schon. Ja. Wirklich? Ja. Oh shit. Ja. Hey, und Schlaf ist einfach so wichtig. Ich würde sehr gerne mal eine Folge machen zu Schlaf. Aber ich glaube, da müssen wir schauen, ob wir vielleicht jemanden reinholen. Ja. Weil Schlaf ist so wichtig für auch, und dort sind wir nachher in einem Teufelskreis, weil Schlaf ist enorm wichtig für die Emotionsregulation. Mhm. Und wenn wir jetzt wissen, dass Prokrastination nichts anderes ist als vielleicht das nicht optimale Regulieren der Emotionen, also ich habe nicht so Lust, die Aufgabe anfangen. Wenn ich weniger geschlafen habe, dann bin ich eher am Prokrastinieren, weil ich nicht die Aufgabe will anfangen, weil sie ein schlechtes Gefühl auslöst. Und darum,
Leute, schlafen genug, bitte. Schlaf ist so wichtig. Darum kann ich das so wenig nachvollziehen, weil ich bin so, 10 ja, jetzt ins Bett. Alter, du bist aber schon fast Rentner. Du stehst ja. Wann bist du aufgestanden? Wann bist du aufgestanden? Du hast ja gesagt, du hast bruncht. Aber du bist am 10 vor 10, wir haben um 10 Uhr abgemacht, du bist um 10 vor 10 am Morgen, am Sonntagmorgen bist du da gewesen und du hast gesagt, du hast bruncht. Darum, Ivo, wann bist du aufgestanden? Jetzt bin ich um 6:45 aufgestanden. Am Sonntag. Aber es war schön gewesen. Ja, das glaube ich. Und ich meine, ich wünsche mir das auch, weil ich verwünsche mich selber auch beim Schlafprokrastinieren. Du bist aufgestanden, du bist ja schon voll ready gewesen, als ich gekommen bin. Also, aufgewacht bin ich so am 7:45. Und aufgestanden bin ich so am 8:45. Aber ja. Ich bin viel müde jetzt. Yes, nein, aber Schlaf ist enorm wichtig. Unter anderem für Emotionsregulation, was ein grosser Teil ist von Prokrastination. Darum, schauen, dass ihr nicht. Wenn ihr einen speziellen Film macht und den irgendwie schaut, dann tut. Aber wenn ihr einfach nur unnötig schaut, und ich verwünsche mich da selber, lasst sie. Nehmen wir ein Beispiel am Ivo. Und danke, jetzt können wir es auch endgültig sagen, der Ivo ist der nicht prokrastiniert und ich bin der prokrastiniert. Alright. Okay. Hey ja, so viel zu Prokrastination. Wir haben noch, oder du hast noch für mich eine letzte Hirnzelle. Steht 8,6. Yes. Wie gesagt, da nochmal wiederholt. Es gibt eine Challenge quasi und wer am Schluss mehr hat, der wird eingeladen vom anderen. Plus, wir beide laden, glaube ich, noch jemand dritt sein. Irgendjemand, der zulässt. Ja. Da wird dann aber irgendwann dann im Dezember dann etwas kommen. Also, und zwar kommt die Frage aus der Lernpsychologie, würde ich mal sagen, Gedächtnis, Kognition, blablabla. Mhm. Wie viel Prozent vom ursprünglich gelernten Informationen werden laut Ebbinghaus klassischer Vergessenskurve nach 24 Stunden im Durchschnitt noch erinnert, wenn kein aktives Wiederholen stattfindet? Okay. Kannst du dich noch erinnern, die Kurve? Ja. A. 10-20%. B. 25-35%. C. 40-55% und D. 60-75%. Also die Frage ist, wie viel dass man sich kann erinnern nach 24 Stunden? Von was? Von einer Vorlesung? Von gelernten Informationen. Wow, kommt aber mega davon, wie du es lernst. Ja, nehmen wir jetzt eine Vorlesung, ja, klassisch. Das ist in dieser Studie nicht genannt. Nein. Weil es kommt mega davon, wenn ich jetzt einfach ein Video schaue. Nehmen wir jetzt einfach eine Vorlesung. Also gut. Sag mal, 10 bis 20? 10 bis 20, 25 bis 35, 40 bis 55, 60 bis 75. Ich sage entweder A oder B. Hast du sie mit ChatGPT gemacht? Nein, ich habe die Folie angeschaut. Dann, von wem sind die Folien? Von welcher Dozentin? Oder Dozent? Ich glaube, das war bei der Arraignung. Ich glaube, die würde gerne so ein einen Überraschungsmoment machen, darum sage ich 10 bis 20. Das ist falsch. Fuck. Es ist B. Aha. Und ich habe dich angeschaut, es ist ChatGPT. Du! Aber wenn ich dich das gesagt hättest du gewusst, das ist B. Korrekt? Ja. Ja, wäre es ChatGPT gewesen, ich wäre fix auf B. Ja, ich habe voll gelogen. Du Lügner. So viel zum Einstiegsthema mit Manipulieren. Mann, ey. Aber du musst jetzt sagen, ich habe gelogen. Okay, aber um das können, um unseren sozialen Konflikt aufzulösen und nicht zu prokrastinieren. Weil du hättest es jetzt auch nicht können sagen und sagen, nein, ist falsch. Nachher wäre ich in die Folie gegangen und habe gesehen, da ist ja gar nicht. Sie haben gar nicht Quizfragen gestellt. Das kommt noch dazu. Tränen? Ja. Mo, die hat schon ab und zu. Mo. Mann! Ja, wie hättest du gesagt, ChatGPT hätte gesagt B. Eben, gell? Ja. Ebbinghaus Vergessenskurve. Ich habe die gar nicht angeschaut. Gibt es die? Ja, die gibt es. 24 Stunden. Ja. Hey, ja. Also, da wären wir soweit. 8,6 steht immer noch. Das wäre es gewesen mit der Folge Prokrastination. Und wen grüßen wir? Oh, ich weiss, wen wir grüßen. Tell me. Grüßt jemanden, der euch jetzt bei etwas helfen soll, wo ihr nicht mehr prokrastinieren sollt. Yes. Egal, ob es ein Besuch in der Arztpraxis ist oder ob es irgendetwas damit zu tun hat, dass ihr mal
fucking 3 Ansäulen machen sollen. Ob es damit zu tun hat, dass er jetzt mal Sport machen dünnt, jemanden grüssen und sagt, hey, hättest du Lust mit mir dann und dann joggen zu gehen, weil ich bin am Prokrastinieren. Hey, hättest du Lust, mit mir zu lernen? Ich bin am Prokrastinieren. Grüße zu jemandem. Yes. Danke euch vielmals fürs Zuhören. Es war eine coole Folge, wilder Start, ein bisschen chaotisch, aber ich habe das Gefühl, wir haben jetzt recht viel Ordnung wieder reingebracht. Und ich habe eine sehr coole Folge gefunden. Ja, ich finde es vor allem ein spannendes Thema. Mega. Und wenn ihr jetzt da die ganze Folge zugelassen habt, dann prokrastiniert nicht, um auf den Knopf zu drücken, wo steht abonnieren, wo auch immer das ist, auf Apple Podcast oder Spotify. Checkt uns aus auf Social Media, Instagram oder TikTok. Ich sehe uns dort unter Kopf und dann Chaos. Prokrastiniert es nicht, weil wir sind euch sehr, sehr dankbar. Drückt den Knopf jetzt, auch wenn es vielleicht ein bisschen unangenehm ist. Yes. Und wir wünschen euch eine schöne Woche. Macht's gut. Ciao zusammen. Tschüss miteinander.